German grammar for A2 to B1 level. Welcome to Smart Learning Academy. Relativsätze. Guten Morgen, liebe Klasse. Heute sprechen wir über Relativsätze. Das ist ein sehr wichtiger Teil der deutschen Grammatik. Frau Müller, was ist überhaupt ein Relativsatz? Ein Relativsatz gibt mehr Informationen über ein Nomen. Er beginnt mit einem Relativpronomen wie der, die, das, dem, deren und so weiter. Und ganz wichtig, das Verb steht am Ende. Können Sie bitte ein Beispiel geben? Natürlich. Schaut mal. Das ist der Mann, der im Park spazieren geht. Hier ist der Relativsatz, der im Park spazieren geht. Er beschreibt das Nomen der Mann genauer. Und was ist mit die und das? Wann benutzt man sie? Gute Frage. Wir benutzen der, die, das, je nach dem Nomen, auf das sich der Satz bezieht. Zum Beispiel, das ist die Frau, die im Café arbeitet. Das ist das Buch, das ich lese. Und wo steht das Verb im Relativsatz? Immer am Ende. Das ist eine wichtige Regel. Beispiel: Ich kenne den Mann, der gestern hier gearbeitet hat. Das Verb hat gearbeitet steht am Ende des Relativsatzes. Kann man auch zwei Sätze mit einem Relativsatz verbinden? Ja, genau. Das ist eine der Hauptfunktionen von Relativsätzen. Zum Beispiel: Ich habe eine Freundin. Sie wohnt in Berlin. Zu: Ich habe eine Freundin, die in Berlin wohnt. Es gibt auch Relativsätze mit Präpositionen. Zum Beispiel: Das ist der Mann, mit dem ich gesprochen habe. Hier steht mit vor dem Relativpronomen. Das ist ein bisschen kompliziert. Wie kann ich das besser lernen? Übung macht den Meister. Mach viele eigene Sätze. Zum Beispiel: Ich kenne ein Tier, das fliegen kann. Oder: Das ist ein Ort, an dem ich gerne bin. So lernst du es automatisch. Heute habt ihr gut gelernt. Denkt immer daran, ein Relativsatz beschreibt ein Nomen genauer, beginnt mit einem Relativpronomen und das Verb steht am Ende. Dankeschön.